Jetzt ist es aus vor mir. Da muss ich aufpassen, wegen der Lautstärke. Scheiße. Wenn ich überhole, weißt du, wie laut ist das? Na gut, ich kann keinen lauten Töff, aber. Ah, schau, sie dann abbiegen. Ah, geil. Da hat der Pfote rausgekippt. Ich habe zuerst gemeint, die bereits am Rauchen sind. So, ist immer noch 50. Da vorne ist schon aufgehoben. Nein, ich bin keiner da. Ich so extrem. Ich finde es nicht, dass er jetzt Danke gesagt hat. Viele sind das selbstverständlich. Aber ich tue, also ich finde es auch gut, wenn die jetzt halt auch Dankbarkeit zeigen. Aber ich zeige den Respekt von denen und so wirklich Abstand haben. Und teilweise, ich habe auch schon überholt, weil es einfach viel zu lang, weil ich nicht irgendwie eine halbe Stunde hin und her kann fahren. Aber dann habe ich diesen da gemacht, so da Kupplung gezogen. Und da ist schon nur noch Abrollgeräusch, oder, vom Reifen. Schurten, Gemeinde Fischingen, okay. Moin Meister mit Warnweste, sehr gut sieht's aus. Was soll ich wieder sagen? Eben, da ist schon noch Abrollgeräusch, dann ist eigentlich nicht mehr so schlimm. So rauffahren, ich habe es vorhin thematisiert, ist viel geiler als runterzufahren. Also ich finde es viel geiler. Und ich darf noch nicht so schnell fahren, da vorne. Ja. Weißt du, das grusige Helm in uns. So. Nein, ich habe es thematisiert. Ich finde es viel geiler, raufzufahren wieder runter, weil dann kannst du immer unter Last sein, dann darfst du schön stabil in deiner Spur, wie du willst. Oder wenn du unter Last ist. Wenn du runterfährst, dann musst du eigentlich auch unter Last, also auch Gas geben, aber das ist ein bisschen so, finde ich, so paradox, weißt du? Wenn du runterfährst und dann musst du Gas geben. Das ist aber schon bei der Prüfung so gewesen, das haben wir bei der Prüfung auch müssen machen. Weißt du, wie oft, dass ich eine Strecke gefahren bin zum Üben, Mann, Jesus Gott. Richtig viel. Aber ich habe es auch gerne gemacht, das Üben, das Kurvenfahren üben, das habe ich das Geilste gefunden vom ganzen Üben. Geiler als Parkour, geiler als alles. Aber ich hab mir eigentlich schon den Arsch mega aufgerissen für die scheiß Prüfung, Mann. Ich bin schon Huren am Anschlag gewesen. Du hast jetzt, wenn du da siehst, einer fährt raus, irgendwas nicht auf die Ziele, sondern schauen, aufpassen. Gemeinde Fischingen ist jetzt, oder da vorne ist ein Ziel und dann gehen wir gerade weiter. Keine, musst nicht abwürgen, musst keine Angst haben, ich habe schon Zeit, Brudi. Ich habe schon Zeit, Brudi, musst keine Angst haben. Es ist so, wie ich irgendwie in den Bergen wäre, wie in Glarnerland oder so wäre, oder irgendwo im Siebenen Nummerkurven oder so. Ich weiss, es ist überhaupt nicht beieinander, Sieben und Glarnerland, aber für die Kommentare habe ich jetzt gejobbt. Berg, Gemeinde Fisch, wow, das ist auch schön. Schönes Gefährtli haben da. Jungs, warum nicht immer so? Da bin ich da auch schon gewesen mit dem MX-5. Nein, kann nicht sein, oder? Da bin ich mit dem MX-5 schon gewesen. Es kommt mir auch bekannt vor, Mann. Es kommt mir auch bekannt vor, die Hure Beiz. Aber gut, da gibt es ja wie Sand am Meer, gell? Beiz ist jetzt gut, es gibt auch nicht mehr so viele ja schon, gell? Es haben auch viele zugemacht.